Ja, wenn sich einer auskannte mit Anfechtung, dann war das David. David hatte immer große Sehnsucht nach Gott. Und er strieb im Psalm 60. Oh Gott, du bist mein Gott. Dich suche ich. Oh Gott, ja mein Gott, ernsthaft, ich suche dich. Meine Seele dürstet nach dir. Mein Leib hat Sehnsucht nach dir. Mein Fleisch fängt nach dir. Wie ein ausgedörrter Garten ohne Wasser. Wie in einem heiligen und wehren Land, wo kein Wasser ist. Ich habe dich gesehen im Heiligtum. So, I've looked upon you in the sanctuary. Ich habe deine Macht und Herrlichkeit erlebt. Beholding your power and glory. Deine Gnade ist besser als das leibliche Leben. Because your steadfast love is better than life. Ich will dich preisen mit meinem Munde. My lips will praise you. Ich will dich loben mein Leben lang. So, I will bless you as long as I live. Dich will ich loben mein Leben lang. In deinem Namen meine Hände aufheben. So, I will bless you as long as I live. In deinem Namen, I will lift up my hands. Dadurch wird meine Seele satt. Wie von Mark und Fett. My soul will be satisfied as with fat and rich food. Und mit jubelndem Munde will ich dich rühmen. And my mouth will praise you with joyful lips. Ja, Leute, das ist das Geheimnis. Das ist das Geheimnis. Wenn du keine Sehnsucht hast, dann komm nach vorne. Aber wenn du Sehnsucht hast, dann genieße die Gegenwart Gottes. Denn Gottes Geist ist gegenwärtig. Und wir dürfen unsere Herzen wieder ganz neu öffnen. Und ihm sagen, hier bin ich einmal mehr her. Ich habe so eine Sehnsucht nach dir. Wie ein Garten ohne Wasser. Ja, ja, lasse die Tore des Himmels geöffnet sein. Und sieh unsere Bedürftigkeit. Wir wollen deinen Namen mehr heben, Jesus. Wir schauen nicht auf unsere Umstände. Wir sehen auf das Kreuz. Und das Kreuz ist leer. Ja, du warst im Grab. Aber das musste passieren. Dass der Preis ist bezahlt. Der Preis wurde bezahlt. Für jede Krankheit. Für jede Schuld. Für jedes Versagen. Für jede Schwäche. Für jede Schwäche. Für jedes, was wir nicht getan haben. Für alles, was wir nicht getan haben. Für alles, was wir nicht getan haben. Für alle, wo wir einen Fehler gemacht haben. Für alle, wo wir ein Fehler gemacht haben. Du kennst die Versager dieser Welt. Du kennst die Versager dieser Welt. Aber du bist der Sieger. Aber du bist der Sieger. Du hast der Schlange den Kopf zertreten. Und durch dich haben wir den Sieg. Und deshalb können wir feiern. Wir feiern deine Auferstehung. Weil du bist der König aller Könige. Der Herr der Herren. Du sitzt zu Rechten des Vaters. Und du tust für uns eintreten im Gebet. Jeden Tag und jede Nacht. Du kennst uns. Du hast den Namen von uns in deine Hand geschrieben. Du hast jedes Haar auf dem Kopf gezählt. Wir feiern deinen Sieg, Jesus. Wir feiern deinen Sieg. Wir feiern deinen Sieg. In Jesu Namen. Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020